Atmosphäre heute in diesem Stadion. Beide Mannschaften haben sich bisher so ein bisschen reingetastet in diese Saison. Von daher gesehen könnte das heute für beide ein richtungsweisendes Spiel werden. Auf jeden Fall, Tom, das Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Und jetzt bietet sich die Gelegenheit, hier schnell einen Angriff zu initiieren. Ja, der Ball landet genau in den Armen des Torhüters. Oh, die Verteidigung unaufmerksam. Ja, für die Abwehr könnte es Probleme geben, wenn er jetzt flankt. Ja, da steht er völlig frei. Gut nach vorne geköpft. Klasse Aktion. Und den Treffer können wir uns gerne noch drei-, viermal anschauen. Oh, das ist unglaublich, diese Technik, ein klasse Tor. Ja, das zeichnet ihn ja aus, dass er nicht lange fackelt vor dem Tor und die Möglichkeiten ausnutzt. Ja, und auf die Entfernung muss der lange Ball erstmal ankommen. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Der Ball geht über die Torauslinie, deswegen Abstoß. Ah, schöner langer Ball. Also da muss er sich souveräner anstellen. Das war doch eigentlich gar nicht so gefährlich. Und er findet den freien Mann. So, den muss er jetzt verwandeln. Ja, und der Kopfball hat jetzt erstmal die Situation geklärt. Und er geht über die Linie. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Ja, das war schon fast die Vorentscheidung. Ja, in der eigenen Hälfte hat er sich den Ball zurückerkämpft. Und über diese Distanz genau auf den eigenen Mann. Ja, gutes Tackling. So, jetzt hat er Platz. Und mit der Hereingabe hat kein Torhüter irgendein Problem. Ja, und der Mann weiß, wo die Bälle hin müssen. Sauberes Kopfballspiel. Super, wie sie den Ball zurückerobert haben. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Pfosten und, und. Gefahr ist noch nicht vorbei. Ah, großartiges Zuspiel. Also so hart kann er nicht in diesen Zweikampf gehen. Da hat er Glück, dass es nur Freistoß gibt. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Und jetzt versteht man hier sein eigenes Wort nicht mehr. Die Fans sind außer Rand und Band über dieses Tor. Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Oh, das müssen sie aber wissen, dass der Mann gefährlich ist. Jetzt hat er schon zwei Treffer erzielt. Sichere Beute für den Torhüter, diese Hereingabe. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Und das sieht so leicht. Nach den ersten 45 Minuten steht es 3:0. Wenn sie diesen Druck in den zweiten 45 Minuten aufrechterhalten, kann hier eigentlich nicht mehr viel passieren. So, von uns aus kann's wieder losgehen, hinein in die zweite Halbzeit. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Und dafür müsst ihr jetzt Gelb sehen. Und das passiert auch so. Ja, ganz klar, gelbe Karte, richtige Entscheidung des Unparteiischen. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Guter Pass, mit viel Übersicht gespielt. Ja, das hat er gut gemacht mit dem Kopfball. So wollen wir das sehen. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Ja, möglicherweise hat er die Situation damit zunächst mal bereinigt. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Ja, wenn Sie mich fragen, hat der Spieler da durchaus noch eine Portion Glück gehabt. Nur Gelb für das Foul an einem Spieler, der überhaupt nicht in Ballbesitz war. Ja, damit haben jetzt schon zwei Spieler Gelb gesehen. Jetzt müssen sie aufpassen. Und im Fußball passiert's immer wieder. Am Ende entscheiden manchmal ein paar Zentimeter. Und so auch hier. Also da wäre der Pass für den Mitspieler die bessere Variante gewesen. So schießt er aus der Distanz, überhaupt kein Problem für den Keeper. Schön mit der Brust angenommen. Ja, wenn das kein Freistoß war, das sieht der Schiedsrichter genauso. Ja, und das ist wichtig, dass der Torhüter mitspielt. Kein Problem. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Ja, und wenn's jetzt schnell geht. Und das sieht gefährlich aus. Alle an. Jetzt hat er den Platz. So, jetzt muss er den Ball nach innen ziehen. Jetzt die Augen nur nach. Ja, was für ein Tor! Erstklassig, ein fantastisches Tor. Na, einen besseren Einstand kann man sich doch nicht wünschen. Erstmals mitgespielt und gleich ins Tor getroffen. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und Da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. An die Latte, aber trotzdem noch Achtung. Ja, und jetzt muss er neue Impulse setzen, der Trainer. Und womit macht man das? Mit einer Auswechslung, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Ja, und damit ist der Ball erstmal weit weg von seinem Tor. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, das war klar. Da muss er Freistoß geben. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Das ist unfassbar, was der Torhüter heute hält. Das gibt eine Ecke. Tja, und er spielt den Eckball genau in die Arme des Torwarts. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Und der hat das Auge, um solche Bälle spielen zu können. Flankt er jetzt? Ah, jetzt müsste er in die Lücke reinspielen. Was für ein Tor! Das ist doch perfekt gemacht, den trifft er doch blendend. Das ist das Tor des Monats. Das ist unglaublich. Alle waren sie vorne, hinten das Tor. Das war überhaupt nicht mehr abgesichert. Und jetzt ist es der Torwart selbst, der den Ball im gegnerischen Kasten versenkt. Was für ein Treffer. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Ist das gute Abwehrarbeit? Nein, daraus könnte sich was entwickeln. Aber gar nicht so einfach. Aber das hat er gut gemacht mit der Brust. Tja, doppeltes Pech für den Angreifer. Er wird gut markiert und läuft dann auch noch ins Abseits. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Und die Fans fragen sich jetzt kurz vor Spielschluss, passiert da noch was? So wollen wir das sehen. Oh, das sieht gar nicht gut aus für die Verteidigung. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. Gut gesehen. Jetzt muss die Flanke kommen. Ja, ganz souverän, ganz locker rausgespielt der Erfolg. Und mit dem Spiel und natürlich auch mit dem Resultat können sie mehr als zufrieden sein. Und Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert. Und wir bedanken uns beide. Wir, das ist auch noch Tom Beyer, für Ihre Aufmerksamkeit daheim.